Hallo liebe Zuschauer, ich möchte mich bedanken über die vielen Zuschriften und aufmunternden Worte, bedanken über meinen Datingfilm. Ja, ihr meint, es ist ein bisschen mutig, ist mir egal. Ich spreche das, was ich erfahren habe. Und natürlich ermutigt mich das sehr von euch, die Fürsprache, und daher mache ich weitere Teile. Aber hier möchte ich mich an gewisse Personen wenden. Das sind die Menschen, die glauben, dass ältere Menschen, die ihre Partnerin verloren haben, die geschieden sind oder aus einem anderen Grund keine Partnerin haben, es nicht verdient haben, eine neue Partnerin zu haben und zu lieben. Und hier in Thailand geht das eben halt einfacher. Und die ganzen Zuschriften von euch, die so negativ ausgefallen sind und ausfallen werden, werde ich wie bisher immer zensieren. Und ihr habt nichts in meinem Kanal zu suchen. Hier sind Menschen, die suchen eine neue Partnerin. Ich rede hier nicht über die Männer, die als Sextourist nach hier kommen. Darüber werde ich einen anderen Film machen. Nein, das sind ganz normale, ältere Menschen, die das Recht darauf haben, wieder zu lieben und auch wieder Sex zu haben. So, und jetzt könnt ihr ausschalten. Ich befasse mich nun mit den Menschen, die mich verstehen. Wo waren wir letztes Mal stehen geblieben? Also mit dem Dating. Also ich habe einen großen Fehler gemacht, den habe ich erst im Nachhinein erfahren von jemandem, den ich gedatet habe, und die hat Nein zu mir gesagt. Also wie ich dich damals gesehen habe und was du angehabt hast, und dann zeige ich euch das mal. Ich war ganz stolz darauf, hier einen Haifischzahn um den Hals zu haben und so ein Bändchen hier. Also wenn ihr sowas habt und haben wollt, könnt ihr gleich zu Hause bleiben. Hier in Thailand läuft das genauso im Endeffekt wie in Deutschland. Hier müsst ihr zeigen, was ihr habt. Und seitdem trage ich hier die Kette, die Goldkette. Ihr könnt auch die Goldkette von eurer Oma anziehen. Hauptsache, ihr zeigt Gold, ihr zeigt was an den Armen. Ihr müsst den Frauen zeigen, dass ihr keine armen Schlucker seid. Sonst habt ihr nämlich gar keine Chancen. Das ist genauso wie in Deutschland. Da musst du einen Mercedes haben. Mercedes-Schlüssel musst du zeigen, dass du was hast und dass du für die Frauen sorgen kannst. Also hier ist es genau so im Endeffekt wie in Deutschland. Dann wurde ich angeschrieben darauf, wie viel das denn kostet. Also ich bezahle prinzipiell nichts für eine Freundin. Wieso? Wenn man sich eine Freundin den ganzen Tag zu Hause hält, ist sie aus dem Berufsleben rausgenommen worden. Ist egal, was sie gemacht hat vorher. Du musst das Geld hinlegen für sie, weil 50% davon an die Familie abgehen. So, wenn ihr nicht das Geld habt dafür oder das auch nicht bezahlen wollt, das kann ich einfach nicht bezahlen, dann muss die Frau arbeiten. Und dann müsst ihr klipp und klar sofort am ersten Date denen mitteilen, damit die wissen, wo es lang geht. Sonst verballert ihr nur Zeit. Also die Konditionen, die werden schon besprochen, jedenfalls ich tue das. Ich bin da ganz klar und sage, ich möchte nicht, dass du den ganzen Tag auf dem Couch sitzt. Ich habe meine Arbeit, ich gehe einer Tätigkeit nach und ich finde es toll, wenn du auch arbeitest, sonst wird da nichts mit uns. Wenn ihr natürlich eine Frau den ganzen Tag bei euch um euch herum haben möchtet, dann müsst ihr schon 10.000 bis 15.000 Baht im Monat hinlegen, damit die das auch macht. Sonst bekommt ihr keine Frau. Und diejenigen, die mich angeschrieben haben, wenn die also nur in Urlaub hinkommen, das ist eine ganz andere Klasse. Hier, dieses Dating ist nur für Rentner, die also das ganze Jahr hier in Thailand sind. Wenn du im Urlaub bist und hast ja jemanden kennengelernt und die willst die weiter haben, musst du sie unterhalten, dann kannst du jeden Monat mindestens 5.000 bis 10.000 Baht ihr überweisen und dann wirst du wahrscheinlich auch nicht der Einzige sein, wie man so hört. Die haben nämlich auch noch mehrere Männer. Die haben ein gutes Management, Time-Management, wenn der richtige Mann kommt, dann auch immer da zu sein für euch, also Vorsicht. Aber da werde ich noch einen separaten Film drüber machen,
Das macht jemand mit mir zusammen, der also diesbezüglich auch viel, viel mehr Erfahrung hat. Das ist also hier nicht. So, ihr habt euch dementsprechend angezogen, Armbanduhr an, ein Kettchen und Halskettchen. Dann trefft ihr euch, dann seid ihr euch sympathisch vielleicht, man trifft sich ein paar Mal. Und die Frauen, die ihr da antrefft, die sind eigentlich aus armen Verhältnissen. Mittelstand oder Oberstand wirst du gar nicht hier finden. Die werden auch nicht auf so einer Plattform sein. Die sind genauso wie in Deutschland in ihrem Level und in ihrem Bekanntenkreis und die wollen mit euch eigentlich gar nichts zu tun haben. Oder ihr habt einen außergewöhnlichen Glück und Zufall, dass ihr so eine Frau trefft. Aber im Normalsten sind das hier Frauen, die aus dem Isan sind, also relativ arm. Genauso wie meine Freundin, die Eltern sind Reisbauern, ganz einfache. Die sind auch noch bodenständig, wie ich jetzt mitbekommen habe. Wenn ihr euch noch mal trefft, geh mal mit ihr so durch Shoppinggeschäfte und guck mal, wie sie auf die einzelnen Dinge reagiert. Ich habe das jetzt zum Beispiel mit meiner gemacht, die brauchte unbedingt ein T-Shirt. Und ich habe ihr angeboten, ich habe eins zu Hause, ein weißes, weil das nur für eine einmalige Sache war. Aber wollte mal gucken, wie sie darauf reagiert. Sie hat sich das überall angeguckt und sagt, ne, für das eine Mal brauche ich nicht zu kaufen. Da wisst ihr schon, also okay, die geht ja schon vorsichtig mit eurem Geld um. Das ist nämlich eine ganz wichtige Sache. Ihr sollt ein Gummiband praktisch über euer Kostenlimit halten. Und ja, und manchmal wird das Gummiband nach oben strapaziert, dass ihr also mehr Ausgaben habt, aber ihr müsst das unter Kontrolle halten. Also ein gesundes Misstrauen ist sowieso immer angebracht. Und ja, bei meiner war es jetzt so, die Pitti, ich komme also super mit ihr aus, wir können uns gut auf Englisch verständigen. Da kommt noch ein Beitrag, also ich bin mehrfach darauf angesprochen, wieso ich kein Thai kann nach 6 Jahren. Also diejenigen, die hier wohnen, die wissen, wie schwierig Thai ist und dass die Sprache eine Musiksprache ist, sage ich mal. Ist egal, in welcher Tonlage man ein Wort ausspricht, es kann immer was anderes bedeuten. Und dann wird man ganz schnell vorsichtig. Wer möchte nicht die Fremdsprache sprechen können in dem Land, wo man drin wohnt? Ich auch, aber kriege ich nicht so auf der Reihe. Ich kann ein paar Sätze sprechen und daher ist die englische Grundlage noch immer am besten. Das Level ist relativ ausgeglichen hier. Und ja, dann haben wir dann mal darüber gesprochen, wie denn die Zukunft aussieht. Und dann kam dann, fragt sie denn, würdest du mich denn auch heiraten? Ja, ich hatte ihr schon mitgeteilt, dass ich also nicht nur einmal verheiratet gewesen bin und sie hatte also kalte Füße gekriegt. Ja, sag ich, wieso soll man denn heiraten? Ja, sie meinte, das ist für die Familie, wenn Bilder von euch im Internet publiziert werden, geht das ganz schnell rum, auch da oben in Thailand, im Isan. Und dann wird schon nachgefragt, was ist denn mit euch beiden? Werdet ihr denn mal heiraten? Und hier in Thailand ist es ja so, dass ein Brautpreis bezahlt wird. Man zahlt also die Frau aus. Und in meinem Fall, das hängt immer vom Status der Familie ab, wie viel man bezahlen muss, wurde denn eine Summe von 100.000 Baht benannt für so eine Auszahlung. Das bekommen also die Eltern Cash hin und ja, für die ist das verdammt viel Geld. Da muss man halt also selber abschätzen. Ich habe darüber nachgedacht, also das könnte ich mir, jetzt wollte ich mir gar nicht leisten wollen, weil das ist ja eine Anfangsphase. Ich habe zu ihr gesagt, da müssen wir also schon 1 oder 2 Jahre mindestens zusammen sein, um zu sehen, ob es auch wirklich klappt. Und dann kann man wirklich das mal in Angriff nehmen. Und der andere positive Teil ist ja auch, dann bekommt man ja auch hier in Thailand einen anderen Status, wenn man mit einer Thai verheiratet ist. Also das sollte man mit in die Waagschale werfen. Ja, und dann kommen dann so wie Fragen, darf denn auch mein Kind mal in die Schulferien zu mir kommen, weil ich ja die ganze Zeit arbeiten bin. Und ja, man sollte da ziemlich frühzeitig offen drüber reden, bevor du die Zeit investiert,
investierst in ein falsches Ziel und falsche Vorstellungen hochkommen. So kannst du dich immer wieder auf diese Gespräche zurückberufen. Ich habe damals gesagt, ja oder nein. Und dann ist es eben halt so. Und ja, und dann habe ich auch mal die Frage gestellt, du weißt ja, dass ich ja viel älter bin als du, hast du da kein Problem mit? Nein. Hier werden ja noch die alten Menschen noch geehrt. Das bedeutet, du hast ein Grundwissen, ein großes Grundwissen, du bist psychisch stabil, du hast Geld, vor allen Dingen wir als Rentner, wir haben ja ein gesichertes Einkommen, das kennen die ja gar nicht so. Und die haben da kein Problem mit. Die haben ja, du musst ja davon ausgehen, du wirst ja eine Frau kennenlernen, die nicht ein unbeschriebenes Blatt ist. Die hat schon 1 oder 2 Kinder, wie ich schon im vorigen Film gesagt habe. Das haben die schon. Die haben durchweg, habe ich mitbekommen, schlechte Erfahrungen mit Thai-Männern, die sie einfach verlassen haben. Und die suchen die Sicherheit. Das ist doch ganz normal. Dass alle auf der Welt, die Frauen, die suchen Sicherheit für sich und für ihre Kinder. Und das darfst du nicht ausblenden. Daher die Frage von ihr, kann denn mein Kind für 1,5 Monate mal nach hier kommen, dass ich den um mir habe, weil die Eltern, die haben dann keine Zeit oder ist irgendetwas. Aber in den Schulferien kannst du davon ausgehen, dann werden die Kinder zu dir auch kommen. Und okay, muss man mal sehen, wie das denn läuft. Und bis jetzt sehe ich also noch kein Problem drin. Ja, wenn wir mal alles zusammenpacken, heißt es, beim ersten Date sehe vernünftig aus, sehe ein bisschen reich aus, aber übertreibe nicht. Untertreibe immer mit deinen finanziellen Verhältnissen. Gar nicht angeben, dass du viel Geld hast, bloß nicht. Redet offen über das, was auf euch zukommen könnte, was ihr wollt, was ihr euch vorstellt. Dann hast du eine gute Basis, um da weitere Dates zu machen. Und im Laufe der Dates, glaube mir, kommen immer wieder neue Dinge auf, was du dir auftischt. Aber lass dich nicht über den Tisch ziehen. Da gibt es genügend Bücher hier in Thailand, wo die Farangs also absolut professionell über den Tisch gezogen werden. Aber das soll nichts Negatives über die Thai-Frauen heißen. Die Thai-Frauen wollen auch Geborgenheit, Sicherheit und Liebe haben. Und ich kann nur sagen, das habe ich bisher alles bekommen. Ich habe Geborgenheit gefunden, ich habe Liebe empfunden. Das heißt nicht, dass die auf Gegenseitigkeit unbedingt ist. Da muss man unterscheiden. Die Frau denkt wahrscheinlich anfangs ganz anders darüber, über die Liebe zu dir. Da wollen die auch gar nicht so drüber wissen. Das kommt vielleicht mit der Zeit. Aber das ist eine wunderbare Win-Win-Situation auf beiden Seiten. Und daher kann man das nicht schlecht reden. Okay? So, bis zum nächsten Mal. Tschüss.